Ja, heut is der Günther bei mir, der Günther. Net, dass du gekommen bist, wir kennen uns schon lang. Gern, ja, komm gerne wieder zu dir. Wir haben schon ein paar Seminare, gell? Erstens das und dann haben wir auch alle bei den Seminar und auch bei dir, da haben wir einen Spaß auch noch dabei. Also lustig. Ja. Vielleicht kurz, Günther, von wo bist du? Ich bin von Kufstein. Kufstein, genau, ja. Nicht ganz weit weg von mir. Kommt mal wieder vorbei, dann spielen wir gemeinsam ein bisschen. Genau. Jetzt spielen wir eigentlich einen und dann verzählen wir vielleicht noch was. Ja, wenn wir noch was wissen noch. Ja. Der lustige Witschenauer, der ist auch bei den Lernvideos mit dabei. Brixentaler. Ah, ah. Nein, jetzt bin ich schon, vor der Kamera bin ich. Ja, ja, jetzt ist er bald mehr nervös als ich. Genau, also der Walz aus dem Brixental. Ich darf vielleicht etwas dazu sagen, mir müssen Sie bitte ein bisschen etwas verzeihen, weil ich hab auf der Bassseite hab ich nur zwei Finger und das ist ein bisschen lab mit dem Greifen nachher. Vielleicht treffe ich es gut oder auch nicht, je nachdem, aber ich werde mein Bestes geben. Super, probieren wir's. Der Walz aus dem Brixental. Genau. Aus. Die kurzen sind nicht länger. Ich glaub, es ist ein schöner Walzer. Ja, ich glaub, es ist halbwegs gut gegangen bei mir. Ich glaub, wir nehmen nur die Aufnahme. Also, es ist gut gewesen. Was gibt's sonst noch? Haben wir noch irgendwas? Also, übst du regelmäßiger? Schon, ja. Wenn möglich, ja. Mal alle Tag eine Stunde, ja, kann ich sagen, ja. Auch mit den Videos klappt's gut, gell? Mit den Videos, das ist ganz super. Also, das finde ich ganz herrlich, weil da kannst du das alles so schön rausfieseln, was du brauchst. Eben mit langsam nachher und einmal, muss ich ehrlich sagen, wenn ich so richtig drinnen bin oder was und auf einmal fängt der Hubert wieder da quatschen über ein Video an, da denk ich mir fix nochmal, was hat er nicht schon wieder? Jetzt mal kurz noch übersetzen, weil manche halt sagen, weißt du, wir haben ja überall, ja, eben, genau. Von Holland und im Norden oben und, also Günther hat grad gesagt, dass mit den Videos gut ist, aber ab und zu, wenn ich wieder irgendwas verzähl, dann Ja, eben. Wenn er wieder was erklärt, so zwischendrin, ich bin da richtig im Gedanken und denk, ja, jetzt denk ich mir, ja, hallo, jetzt, was hat er denn jetzt schon wieder? Oder? Aber ich bin halt immer mit dabei, gell? Eben, das ist das. Und dann passt der Rhythmus. Günther hat gesagt, er probiert's im Sitzen, im Stehen ist oft, man spielt daheim auch im Sitzen, gell? Immer, ja. Und vor allem das mit dem Rutschen und man ist einfach, eben, es ist ungewohnt. Durch das, dass ich da nur die zwei Finger hab und wenn ich rutschen muss und im Stehen, nachher zieh ich die Züge runter und dann da glaub ich nix. Da. Wer den Günther mal live erleben mag, gell, am besten einmal auf Seminar kommen. Weil da ist echt einmal sehr lustig, das ist echt super. Wir haben den von Mittwoch, meistens von Mittwoch bis Sonntag. Und das ist echt, das sind schöne Tage, oder? Ja, leider ist uns heuer ausgefallen, das im April, aber mein Gott, es kommt ja wieder mal ein Jahr. Kommen wir wieder Seminare. Ich hoffe, Ich wer das darleben, ja. Okay, danke, Günther. Wenn mich der Hubert nicht fertig macht. Ja. Danke fürs Kommen. Danke, ich danke dir. Und bis zum nächsten Mal. Ja.